Hi und herzlich willkommen zu einem neuen Video von uns. Danke, dass ihr wieder mit dabei seid. Es ist noch sehr früh am Morgen, denn es macht sich gerade Kaffee, das ist gerade dieser Krach. Und ja, mein Paket ist angekommen. Und zwar habe ich solche Boxen bestellt, das machen wir jetzt gleich auf, um Vorräte drin zu sammeln. Ich wollte das dann hier oben gerne in den Schränken schön ordentlich machen. Für Reis, Nudeln, Mehl und sowas. Mal gucken, wie die sind, wie viel ich reinbekomme. Ich wollte schon sehr, sehr lange solche Dosen haben und jetzt habe ich auf Amazon so ein schönes Angebot erwischt, so eine Aktion. Und deswegen, ja, konnte ich einiges sparen. Und jetzt habe ich endlich, hier sind 24 Dosen drin, halt in diesen verschiedenen Größen. Und ja, ich mache es jetzt mal auf. So, das finde ich richtig cool. Hier sind solche Sticker dabei. Richtig schön, ein passender weißer Stift zum Beschriften und solche Messbecher, verschiedenen Größen, auch richtig cool. Ja, ich muss die alle einmal sauber machen und dann fange ich mal an zu befüllen. Und die Deckel haben auch so einen schwarzen Rand. Ich finde es ganz cool, dass es halt so 4-Klick-System ist, weil dann sind die normalerweise solche Dosen immer richtig schön dicht. Das ist ja immer ganz wichtig, wenn man die Vorräte aus den Packungen holt, dass sie gut verstaut sind. Ja, ich mach mal. Und die Kleine ruft die Katze. Nicht Julie, sondern Ui. Ui. Und dich. Amazon-Paket. Ich habe die Katze bestellt. Ich brauche nicht noch eine Katze. Muss Retour. Oh Mann, ja, Katzen. Komisch, dass Julie noch nicht da ist und den Rand abknabbert. Wo ist die? Ach, da. Hi. Kuckuck. Und du? Das ist dein Plätzchen. Okay, Kartons, ne, bei Katzen niemals wegschmeißen. Das ist der Shit für die. Alles andere brauchen die nicht. Die haben Kratzbäume und Höhlen und so weiter. Na, ist ja nein. Mein Baby. Miau, ne? Meine Kleine hat sich diese Becher hier genommen. Ich musste da immer ein bisschen Wasser reinmachen. Sie trinkt es dann und spielt. So kann ich dann halt hier in Ruhe abwaschen. Und die hier sind schon trocken. Und ich muss sagen, das Trocknen dauert viel, viel, viel länger als das Abwaschen selbst. Weil ich muss die ja nur ganz kurz einmal. Die sind ja eigentlich sauber. Aber ich gehe halt, warte Schatzi, ich gehe halt mit dem Handtuch auch richtig hier unter die Ränder. Und gleich bei den Deckeln, das wird auch wieder ewig dauern. Aber ja, egal, macht man ja einmal jetzt und dann... Du willst noch mehr Wasser, ne? Ja, sie braucht noch mehr Wasser. Aber so schon echt praktisch hier mit der Ecke, finde ich richtig gut. Ja, ich mache die jetzt. Hi, ich bin wieder da vom Einkaufen. Ich bin nämlich gerade noch eine Runde mit der Kleinen spazieren gegangen. Es ist so schön draußen, es ist richtig kalt, aber die letzten Tage aber einfach wunderschön. Sie läuft hier rum. Ja, oh, ich weiß nicht. Also bei dem Wetter habe ich direkt automatisch viel, viel bessere Laune.
Ja, gerade richtig peinlich an der Kasse. Meine Karte ging nicht und ich stand dann da mit den Einkäufen, mit der Kleinen. Dann schnell Dennis angerufen, dass er ja vorbeikommt. Dann konnte ich halt endlich gehen, ne? Also, als ich bezahlt habe dann. Ich hasse das, wenn sowas passiert. Einmal hatte ich das auch, dass ich mein komplettes Portemonnaie vergessen habe und stand da vollgepackt. Da musste Dennis kommen, jetzt auch. Irgendwie ging meine Karte nicht, keine Ahnung. Aber egal, alles ist gut. Ich habe es bezahlt bekommen. Und er hat dann noch schnell, weil er mit dem Auto schnell kam, noch einen Karton Milch gekauft. Und ich habe hier so ein paar Kleinigkeiten. Einmal diese Stapelchips, weil meine Kleine die unbedingt haben wollte. Sie hat die halt gesehen und so rumgeschrien. Habe ich einfach eingepackt, damit sie glücklich ist. Und ja, wir essen ja auch gerne Chips, ne? Also wir Großen jetzt, ne? Nicht sie. Dann habe ich zweimal, fand ich auch richtig cool, diese Zuckerwaffeln. Waren nämlich reduziert auf 1,74 €. Meine Kinder mögen die total. Und die schmecken auch echt gut. Habe ich zweimal mitgenommen. Die sind auch noch fast 2 Wochen haltbar. Also ich weiß gar nicht, warum die dann schon reduziert wurden. Deswegen dachte ich mir, lohnt sich. Dann einmal Eier. Ich muss wieder beim Bauern, ey. Ich vergesse es immer samstags, dass wir da welche holen. Oder dass ich dann wieder mehr mitnehme, damit mir das nicht ständig passiert. Aber jetzt habe ich aus dem Laden welche genommen. Ja, mein Schatz. Ich muss die ganze Zeit so, weil sie da halt ist. Ich mache das jetzt mal so, weil sie da die ganze Zeit steht. So, dann einmal für 1,18 € 3 so Laugenkäsestangen. Liebt mein Sohn total. Dann einmal wieder diese Geflügelhühner. Dann waren die auch ein bisschen günstiger. Lasagneblätter. Ja, mal gucken, ob ich dann vielleicht mal wieder Lasagne mache bald. Wollte ich einfach da haben. Dann noch eine Leona für 79 Cent mit der App. Ja, die geht halt schnell weg, wenn ich Brote für Dennis mache. Und deswegen nehme ich da, wenn die günstiger sind, gerne so ein paar mit. Das ist voll zerdetscht. Dann nochmal für 89 Cent zweimal biopassierte Tomaten. Letztes Mal war ich ja schon so vollgepackt, deswegen konnte ich nicht. Das hier war auch ein bisschen günstiger. Ich glaube 2,39 €, 59 irgendwie so oder 69. Auf jeden Fall 400 Gramm gesalzene Kerrygold Butter mögen wir ganz gerne. Also meine Kinder lieben sowas lieber auf dem Brot. Dann hatte ich aber auch eine Milch eingepackt, weil ich jetzt zu Fuß war. Also haben wir jetzt einen Karton und eine einzelne. Dann zweimal Paprika edelsüß, ist mir leer gegangen. Die gehen auch ganz, ganz schnell leer bei mir immer. Und einmal Zimt, weil ich keinen mehr habe. Ich habe so viel gebrannte Mandeln gemacht. Das war's schon. Dann noch einen für 1,99 € so einen Thunfischsalat, Western Art. Irgendwie hat mich der total angesprochen. Ich habe da so Lust drauf, sowas mal auszuprobieren. Ja, bin ich schon gespannt, wie es schmeckt. Die haben dann auch andere Sorten, orientalischer Art mit so Couscous und was war denn das noch? Irgendwie Mexican-Style oder so mit Bohnen. Also mal schauen. Ich wollte erstmal den ausprobieren, dann vielleicht auch die anderen mal. Entschuldigung, falls ihr den Krach hört, Dennis schleift den Eingangsbereich. Und ich habe auch noch 2 Packungen von meinem Eistee da, von diesem Fana Lemon Lime Eistee genommen. Und das war's. Ah nee, und noch ein Croissant mit so einem Würstchen drin. Das haben die Kleine und ich uns gerade geteilt. Ja, das war's. Also ein kleiner Zwischeneinkauf. Einfach nur so ein paar Sachen, die mir sonst ausgegangen sind oder ausgehen. Und auf Vorrat. Und das war's. Ich würde dann jetzt alles einräumen und dann weitermachen. Ich habe hier noch die ganzen Boxen, die ich ja abgewaschen habe vorhin. Die will ich jetzt gleich langsam befüllen. Ja, ich habe es vorhin einfach nicht geschafft, weil ich habe alles gewaschen, abgetrocknet. Das hat echt lange gedauert. Ja, Schatz. Aber ja, die Kleine wurde dann halt nörgelig und wollte nicht mehr. Und deswegen habe ich sie dann geschnappt und bin mit ihr halt spazieren gegangen. Und dann dachte ich mir, mache ich kurz noch einen Einkauf, weil ganz dringend Eier gebraucht waren und so ein paar andere Sachen halt. Milch halt auch noch ganz, ganz wichtig. Ja, genau. Mal gucken, wie weit Dennis gleich kommt. Er meinte, er ist gleich fertig. Es ist so schlimm. Ich hasse dieses Geschleife, weil es ist überall jetzt wieder im Haus, obwohl er da abgeklebt hat, so eine Folie, die Tür komplett aufgerissen hat, damit das rausziehen kann. Es ist trotzdem überall. Also unser ganzes Treppenhaus hat wieder diesen feinen Film. Hier im Wohnzimmer ist wieder alles voll, obwohl alle Türen zu sind. Und es ist sogar oben bei mir im Schlafzimmer. Also den ganzen Bereich da, Flur, Treppenhaus
und Schlafzimmer. Da ist so ein Film in der Luft. Das setze ich jetzt absetzen. Ich habe halt alles gelüftet. Ja, aber ich denke mal, wir bleiben dann jetzt erstmal hier unten, damit wir nicht noch mehr Dreck durchs Haus tragen. Ja, muss ich mal schauen, weil die Kleine ist schon müde. Eigentlich will sie jetzt schlafen. Ob ich dann jetzt hochgehe, aber ist es wirklich richtig viel. Obwohl der Raum halt so klein ist, der Eingang, ne? Aber trotzdem, was mich halt wundert, das ist durchs ganze Haus, wirklich durchs ganze Haus. Und er hat da halt wirklich so eine Folie abgeklebt, kann ich euch gleich zeigen. Trotzdem fliegt es überall hin. Also überall ist so ein leichter Nebel in der Luft. Ich bin so froh, wenn es gleich vorbei ist. Das muss ich mal kurz so machen, falls sie gleich wieder reinkommt. Ja, aber was soll's. Es muss ja gemacht werden und er wird auf jeden Fall gleich fertig. Gott sei Dank. Und dann haben wir es auch geschafft. Dann sollte es nicht mehr so viel... Die nächsten Arbeiten sollen dann nicht mehr so viel Dreck machen, dann ist ja nur noch streichen und Fliesen legen, aber so staubiges. Hoffentlich haben wir es dann jetzt mal geschafft. Das ist immer das Schlimmste. Ja, so, jetzt aber genug gequatscht. Ich gehe jetzt mal die Sachen verräumen und dann mal schauen, wie viel Geduld meine Kleine noch mit mir hat. Ob ich sie dann erst schlafen lege. Ich glaube, ich lege sie dann echt schlafen und dann kann ich nämlich in Ruhe hier alles einräumen. Genau, dann würde ich sagen, sehen wir uns gleich. Ja, also, okay, jetzt gerade... sehr laut, aber hier ist eine Folie, die fliegt immer wieder hoch und trotzdem, guckt euch mal die Treppe an, alles voll. Das ist Ich war ja auch viel schneller fertig, weil da war zwar Dings, aber es sind ja einfach nur ein paar Stellen, die ausgebessert werden mussten. Wo? In der Küche. Ach so. Hier ist ja komplett die Wände, ne? Aber jetzt alles fertig, ne? Jetzt habe ich alles fertig. Juhu! Endlich, guckt euch das mal an, das geht bis nach oben. Hey. Hallo, E-Beams. Hallo, E-Beams, Casper. Der freundliche Geist.
Na, wie hat euch diese Ruhe gefallen? Ich habe das gerade einfach genossen. Normalerweise gucke ich immer irgendein Video nebenbei oder höre wenigstens Musik, aber jetzt gerade, ich wollte einfach nur Stille haben. Ich habe Dennis gesagt, also bitte ein bisschen auf die Kleine aufpassen. Ich hatte so schlechte Laune bekommen. Alles ging einfach schief heute und weiß ich nicht, ich bin dann komplett ausgeflippt, habe dann kurz Ruhe gebraucht, habe mich dann auch beruhigt und dann meinte ich auch, kann ich kurz hier das einräumen wenigstens, weil das bringt mich einfach runter jetzt. Ne? Ich kann endlich die Dosen benutzen, alles sortieren und ja, habe mir jetzt einfach da Zeit genommen, Ruhe genommen, muss jetzt noch alles andere hier wegräumen. Das zum Beispiel, ich habe hier noch mehr Mehl, aber auf Vorrat und ich denke mir, ich mache dann in diese Dosen einfach nur das Mehl rein, was ich gerade auf habe, damit die halt verstaut sind und nicht in diesen Tüten sind, aber die zu sind, kann ich ja so zur Seite tun. Ja, ich würde dann jetzt alles in meine Regale räumen. Ich habe zweimal Nudeln gemacht, einmal so eine große und einmal halt eine kleine. Hier passen 600 Gramm genau rein. Also normalerweise habe ich ja immer 500 Gramm Nudeln. Das war so eine XXL-Packung, aber die haben hier reingepasst, weil ab und zu hole ich mir diese Nudeln in so einer Tüte. Aber am allerliebsten habe ich Barilla-Nudeln und die sind immer in einem Karton. Also die kannst du schon schön verstauen. Aber wenn zum Beispiel jetzt wie bei der 1 Kilo Packung die offen ist, dann kann ich die hier rein tun. Und sonst habe ich sie halt in den schönen Kartons. Und wenn ich Tüten kaufe, dann halt in diese kleineren. Dachte ich mir, weil die großen, habe ich schon geguckt, passen bei mir nicht in die Schränke hier rein. Und in den Apothekerschrank oder irgendwo anders ist halt doof. Ich will die schon alle beisammen eigentlich haben. Deswegen kommen die großen dann in die Vorratskammer. Dann habe ich da halt alle meine Nudeln, auch die, die offen sind. Aber eine Packung will ich dann auch gerne in der Küche haben immer, ne? Dass ich die halt griffbereit habe. So habe ich mir das halt jetzt vorgestellt. Aber ja, ich fange mal an. Ich habe noch ein paar Dosen über. Ja, ist ja nicht schlimm. Irgendwas wird mir schon noch einfallen, was ich da rein tun kann. Ich habe noch überlegt, Kellogg's oder so, aber die sind ja auch eigentlich ganz normal verpackt in den Kartons. In der Vorratskammer sind die bei uns. Und wenn sich dann meine Kinder welche nehmen, müssen sie halt hier nicht immer rumhantieren, weil ihr habt gesehen, glaube ich, es war ein bisschen schwer. Aufmachen ist super leicht, aber der erste Gebrauch jetzt war schwer. Ein Deckel ist mir auch abgebrochen, eine Seite. Aber gut, war jetzt meine Schuld. Ich habe es, weiß ich nicht, zu viel Kraft aufgewendet, keine Ahnung. Aber so finde ich die super. Also auf gehen die echt leicht und beim zweiten Mal zu ging es auch dann leichter. Das war jetzt beim ersten Mal war das so ein bisschen tricky. Aber ja, ich verräume jetzt alles mal in mein Schränkchen, dann zeige ich euch gleich einfach das Ergebnis. Jedes Mal, wenn Fütterung ist. Boah, Leute. Jedes Mal. 3-mal am Tag kriegen die Essen. Jedes Mal hauen die sich. Was ist denn los? So, ich habe gerade die Kleine schlafen gelegt. Die hatte nämlich heute keinen Mittagsschlaf und ist das erste Mal seit ich weiß nicht wie lange so früh eingeschlafen, um 8 Uhr. Ja, ich zeige euch noch schnell, wie das jetzt hier aussieht. Das sind jetzt meine Schränke. Die leeren Dosen, ich habe da noch 5, glaube ich. Ja, 5 Dosen sind noch leer. Ja, ich glaube, ich weiß noch nicht, ob ich die dann mit hier reinräume oder erstmal in den Vorratsraum bringe. Aber so habe ich mir das jetzt erstmal gedacht. Da ganz oben ist mein Mehl und mein Zucker. Ja, mal schauen, was ich da noch hinmache. Aber ich finde das ganz gut so, weil im Vorratsraum so viel Platz habe ich da jetzt auch nicht für solche Sachen zum Hinstellen. Und ich habe hier halt noch freie Schränke, also freien Platz. Deswegen bietet sich das halt an. Und da ganz oben ist eh nicht so bequem für mich dran zu kommen. Aber hier habe ich jetzt alles eingeräumt und ich bin wirklich begeistert von diesen Dosen. Es ist so platzsparend und einfach schick. Ich meine, okay, meine Schrift ist jetzt nicht die schönste, aber fürs Erste reicht es. Meine Freundin hat mir gesagt, dass man beim DM an der Fotobox, also an diesem Fotodruckautomaten, wohl auch so Sticker sich schon ausdrucken kann. Also schön beschriftet dann kann man, ja, wollte ich mir mal anschauen. Aber ganz ehrlich, so schlimm ist es jetzt auch nicht. Und ja, hier habe ich so Sachen hingemacht, ganz unten, wo ich halt direkt drankommen muss. Und die habe ich extra so freigelassen, weil das sind so Sachen, mit denen koche ich am meisten. Entweder Nudeln oder Reis.
Ja, Graupen benutze ich auch sehr, sehr gerne in Suppen. Hier sind meine roten Linsen, Sushi-Reis. 2 Packungen gehen hier locker rein, also 1 Kilo auf jeden Fall. Hier sind dann meine halbierte Erbse, habe ich es genannt. Keine Ahnung, das sind so halbe Schälerbsen. Ich habe da auch extra eine größere Dose genommen, weil ich kaufe immer 2 Stück davon. Also hier werden dann auch gut 2 reinpassen. Ich hatte jetzt nur noch eine da. Beim Buchweizen dasselbe. Da weiß ich einfach, das war noch so ein Rest. Und ich weiß einfach, dass ich da halt mehr Platz brauchen werde. Deswegen habe ich das schon so geplant. Ja, Paniermehl habe ich sehr voll gemacht. Aber egal, ich brauche Paniermehl zum Beispiel gar nicht so oft. Das jetzt auch nicht so oft. Deswegen habe ich die jetzt hier vorgestellt. Ich weiß ja dann, dass es hier ist. Und hier auch dasselbe Spiel. Da war noch so ein kleiner Rest von diesen griechischen kleinen Nudeln. Die haue ich auch sehr, sehr gerne in Reis rein. Also ich brate die dann an und dann mache ich Reis. Oder ich hau die auch in Suppen rein. Da habe ich halt eine leere Dose schon mal hingestellt. Ich bin halt immer überlegen, ob ich sie da mache oder nicht. Da habe ich so getrocknete weiße Bohnen. Da ist meine Goldhirse, ein bisschen Couscous, wo ich auch weiß, hier wird vielleicht noch ein bisschen Nachschub kommen. Das geht halt nicht so oft weg, weil es hier keiner isst, außer mir. Aber auch, ich habe letztens auch mal so einen Salat gemacht. Das war auch richtig lecker. Ja, Sonnenblumenkerne werde ich auch noch ein bisschen nachkaufen. Die röste ich auch ständig an und hau sie überall rein. Dann habe ich hier Quinoa, geht halt auch nicht so gut. Das ist eine ganze Packung jetzt. Mache ich auch super, super selten, aber sollte ich vielleicht mal machen. Und so habe ich halt alles auch im Blick. Ne? Vorher war das bei mir alles irgendwo reingestopft, dass ich es auch nicht gesehen habe, wie die getrockneten Pilze. Ich habe ja letztens erzählt, dass ich ja aus Ukraine welche hatte. Ich dachte, ich habe alle aufgebraucht, aber ich habe doch noch eine kleine Tüte gefunden und die habe ich jetzt auch da reingemacht. Ich liebe getrocknete Pilze. Die schmecken auch sehr, sehr gut in Suppen. Und das sind halt wirklich, ja, die wurden halt im Wald gesammelt und dann schön selber getrocknet und so. Und die halten auch wirklich ewig. Ich finde die richtig lecker, hat mich total gefreut. Und ja, so ist das jetzt erstmal. Ich finde das richtig schön. Die ganz langen, großen habe ich da im Vorratsraum hingepackt, einfach in das weiße Regal reingestellt. Da muss ich auch noch ein bisschen gucken, wie ich da was sortiere. Ja, so ist jetzt mein Schrank. Ich finde es richtig gut. Und ja, die anderen Dosen, wie gesagt, gucke ich dann, ob ich sie reinpacke. Mir wird bestimmt noch was einfallen oder es wird irgendwas auftauchen oder ich kaufe irgendwas, was dann auf jeden Fall da rein kann in die Dosen. Ich bin halt noch ein bisschen unschlüssig, auch ob ich Nüsse oder so reinmachen soll. Muss ich mal gucken, weil eigentlich haben die da einen guten Platz in diesen Schubladen im Vorratsraum, diese Boxen, die ich hier habe. Aber mal schauen. Hier sind auf jeden Fall alle Sachen griffbereit für mich und schön sortiert, schön übersichtlich und vor allem ordentlich. Oh. Ja, hier muss ich mir halt auch was einfallen lassen. Also, ja, da muss ich noch gucken. Wohin mit den Gewürzen? Vielleicht hole ich mir so Gewürzgläser oder so. Ich weiß es noch nicht. Ja, Speisestärke könnte ich eigentlich vielleicht auch in eine Box tun. Mal gucken. Ja, und die Dosen, also sowas habe ich halt jetzt hier gemacht, weil damit koche ich. Jetzt war mein Speicher voll auf dem Handy. Das nervt mich so. Ich kriege da nichts runter. Irgendwie spinnt das. Das heißt, ich muss immer ein bisschen was löschen, damit ich weiterfilmen kann und muss dann halt immer gucken, weil ich gerade zum Beispiel 2 Videos parallel am Laufen habe, die ich bearbeite. Das heißt, ich kann die ganzen Sequenzen immer noch nicht löschen. Es nimmt dann halt Platz, aber wenn ich es dann bearbeitet habe, kann ich es halt auch nicht abspeichern und so wie jetzt gerade konnte ich auch nicht filmen weiter. Ja, egal, ich muss mir echt mal irgendwann eine Kamera zulegen, eine vernünftige oder keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich finde es halt bequem mit dem Handy und so eine Kamera, so eine gute, ist halt auch sehr, sehr teuer. Ich habe das Geld gerade nicht dafür. Deswegen muss es mit dem Handy herhalten. Und es ist auch wirklich bequem mit dem Handy. Ich kann es da auch bearbeiten, deswegen mache ich das ganz gerne. So kann ich auch immer schnell mal die Kamera rausholen und irgendwas mitfilmen. Aber es mischt sich halt alles auch mit meinen privaten Videos. Also mein Handy ist wirklich überfüllt. Auch meine Cloud ist schon voll. Da muss ich auch mich mal dran setzen, alles sortieren. Naja, egal. Auf jeden Fall, wo ich stehen geblieben war mit den Dosen. Die wollte ich halt gerne hier griffbereit auch haben. Aber mal schauen. Ich denke, in nächster Zeit wird sich immer wieder mal was ändern. Immer wieder wird was umgeräumt. Aber ich bin schon mal froh, dass diese ganzen Tüten, dieses ganze Gewusel aus diesen Schubladen da raus ist und ich das vernünftig hier einsortieren konnte und dann auch übersichtlich habe. Und ja,
Sonst, ja, würde ich jetzt gleich einfach duschen gehen, denn es ist auch gerade duschen und dann werden wir ein bisschen Fernsehen schauen. Heute mal etwas früher ins Bett, die letzten Tage oder Wochen. Wir sind echt ein bisschen K.O. und ausgelaugt, kommen immer sehr spät zum Essen und sind einfach müde und kaputt. War halt viel los, aber es lohnt sich halt. Ne? Wir machen es für uns, es macht uns auch Spaß. Es ist ja einfach schön, dass es hier langsam vorangeht, Stück für Stück. Aber ja, ist auch ganz gut, wenn wir dann heute mal ein bisschen früher ins Bett kommen. Und dann, ja, würde ich mich jetzt auch verabschieden. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. War jetzt sehr viel mit den Dosen, aber ich hoffe auch so eine Art von Video gefällt euch mal, so zur Abwechslung. Ich habe heute nicht gekocht, wir hatten noch Reste übrig. Aber einen kleinen Einkauf habt ihr ja gesehen und sonst, ja, genau. So, jetzt habe ich wieder genug gebabbelt. Ich bedanke mich nochmal wie immer fürs Einschalten und dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Mal. Ciao!